Das Pfadfinderfest. Heute ist schon der 50. Jahrestag der Pontypandy Pfadfinder. Also, um diesen Tag auch würdig zu feiern, erhaltet ihr einen großartigen Überraschungsleiter für diesen Tag. Ist es Gareth? Unsinn, Mandy. Und wieso steht er dann da rum, hinter dem Busch? Ich sehe da doch sein Hintern. Oh, tun wir doch bitte alle mal, als wäre da nicht Gareth. Sonst wird das nichts mit seinem großen Auftritt. Klar. Den kann er Sehr gerne. Hervorragend! Einen großen Applaus für den allerersten Leiter der Pontypandy Pfadfinder. Hier kommt Überraschungsleiter Gareth. Hallo Pfadfinder. Ich hoffe, ihr habt Lust auf ein Abenteuer. Ja! Nun, das ist gut, denn um diesen Tag zu feiern, macht ihr unter meiner Führung eine Wanderung zum Bergsteiger-Erlebnispark. Ja! Und genau das nenne ich mal eine Überraschung. Und seht, was ich auf dem Dachboden gefunden habe. Meinen allerersten Pfadfinder-Rucksack. Der sieht aus, als käme er aus einem Museum. Der sieht aus, als käme er aus einem Mülleimer. Norman? So, und wem soll ich meinen Feldstecher anvertrauen? Mir. Ich liebe Feldstecher. Fein, der zieht mir den Rucksack so runter. Werden wir den Wanderweg dahin nehmen, Gareth? Den Wanderweg brauchen wir nicht, Mandy. Denn ich werde euch heute eine uralte Pfadfinderabkürzung zeigen. Kommt mit, Pfadfinder. Hallo, ihr zwei. Also, ich muss noch ein paar wichtige Sachen zu dem großen Fest raufbringen. Daher ist nur noch ein Platz im Hubschrauber frei. Ja, das bedeutet, einer muss mit dem Pontypandy Express rauffahren. Und ist das ein Problem? Tja, weil Gareth unterwegs ist, wird Mike Flood heute den Zug fahren. Mir dreht sich alles um. Deswegen. Nun, ihr werdet unter euch ausmachen müssen, wer im Hubschrauber fliegen darf. Sieht so aus, als müssten wir das auf althergebrachte Art klären. Meinetwegen. Au. Hat nicht vielleicht irgendjemand anderes Lust, den Feldstecher zu tragen? Das ist total aufregend. Nein. Nein, danke, Norman. Au. Dort entlang. Gareth, das sieht nicht gerade nach dem besten Weg für uns aus. Kommt man nicht leichter, auf dem Wanderweg dahin? Ach was, Mandy, wo ich doch diese Wälder wie meine Westentasche kenne. Hier geht's lang. Klar, du hast recht. Naja, hoffentlich. Gut, hier sind Kuchenballons und Festschmuck. Also Beeilung oder ihr werdet beide Zug fahren. Tja, ich warte, Sam. Hast du vielleicht Schlängel die Schlange? Hab ich nicht? Ich mache mir Sorgen. Die Pfadfinder sollten nämlich längst da sein. Habt ihr schon den Wanderweg abgesucht, ob sie da sind? Gute Idee, ich kläre das sofort. Wir sind fast da. Ihr werdet Kuchen essen und Limonade trinken, bevor ihr bis 3 zählen könnt. Oh nein. Ich glaube, wir haben uns ein bisschen verlaufen. Wo laufen die denn nur rum? Ich muss die Polizei anrufen. Gleichstand. Wir wissen immer noch nicht, wer jetzt im Hubschrauber sitzt. Die Pfadfinder haben sich verirrt.
Sofortige Aussendung einer Such- und Rettungsmission. Die Pfadfinder haben sich verirrt. Sofortige Aussendung einer Such- und Rettungsmission. In diesem dichten Wald kommen wir mit keinem der Wagen durch. Und es ist viel zu weit zu Fuß. Und? Wie wollen wir die Gegend dann erreichen? Bald wird es dunkel. Tja, ich hätte da eine Idee. Ha, das ist nicht gerade der Hubschrauberflug, den ich mir vorgestellt hatte. Keine Sorge, Leute. Ich mach das ganz locker und lässig. Verstanden, Ravani. Wir sagen Bescheid, wenn es ungemütlich wird. Macht euch keine Sorgen. Ich muss nur den Baum hinaufklettern und dann werde ich genau sehen, wo wir sind. Norman, gibst du mir bitte den... Hier. Na dann los. Alles klar, Polizeihauptmeisterin. Verstanden, Sam. Ich scanne das Terrain von oben, während ihr am Boden sucht. Sei vorsichtig, Großvater! Keine Sorge, ein alter Pfadfinder verliert nie... Oh nein. Da ist was. Großvater, halt dich fest! Das klingt nach Sarah. Hey, wo ist Gareth? Gareth, geht's dir gut? Ich bin nur ein bisschen in Schwierigkeiten, Sam. Nicht so schlimm. Ich werde dich da runterholen. Wir haben Gareth und die Kinder. Aber wir brauchen Unterstützung durch den Hubschrauber. Verstanden. Und jetzt rauf! Möchtest du da runter, Gareth? Ja, auf jeden Fall, Sam. Ja! Jetzt sind meine Sandwiches total zermatscht. Ich hätte niemals die alte Abkürzung nehmen sollen, Sam. Besser nicht, Gareth. Und du solltest vorher irgendjemandem sagen, wo du lang gehst auf so einer Wanderung. Ohne Schnuffi und Shadow hätten wir euch nämlich kaum finden können. Es tut mir leid, Sam. Und es tut mir leid, Pfadfinder. Jetzt werdet ihr das schöne Fest versäumen und das ist alles meine Schuld. Hey, Gareth! Vielleicht ist die alte Pfadfinder-Abkürzung ja doch nicht so schlecht. Wirklich? Der Bergsteiger-Erlebnispark ist ja tatsächlich schon da vorne. Da wären wir, Gareth. Aber willst du im Ernst noch weitere Touren mit den Pfadfindern machen? Ich denke, das will ich, Sam. Schließlich habe ich ja Norman, der trägt meinen Feldstecher. Ah! Ich hasse diesen Feldstecher so. Monster der Pontypandy-Berge. Die Nacht war pechschwarz und der Wind heulte, als Moose Roberts das erste Mal tief aus dem Wald dieses unheimliche Geräusch hörte. So ein gruseliges Grollen hatte er noch nie von einem Tier gehört. Und er wusste, dass es nur 2 Menschen gab, die dieses Geheimnis lüften konnten. Rätselagent Price und Agentin Sparks. Und ihr kennt sie auch als die Rätsellöser. Also, das Geräusch war in der Nähe der Pontypandy-Berge. Und es hat sich wie ein riesiges Tier angehört. Das Fell vielleicht sehr zottelig? Oh ja, das Tier klang so schrecklich zottelig. Und glaubt mir, ich kenne so Zottelviecher. Was es dann sein muss, ist klar. Eindeutig das legendäre Monster der Pontypandy-Berge. Entschuldigung, das ist mein neuer Klingelton. Hallo? Nein, Mom, ich will keine Würstchen zum Tee essen. Ich bin in einer wichtigen Rätsellöser-Sache unterwegs. Das heißt für uns,
Wir brauchen nichts weiter zu tun, als dieses Geräusch zu orten und ihm zu folgen. Und dann werden wir wieder ein mysteriöses Geheimnis lösen. Entschuldige. Wie? Was wollt ihr denn jetzt alle um diese Zeit hier oben? Wir sind wegen einer großen Rätsellöser-Ermittlung hier. Was denn sonst? Na, Brezellöter, was? Rätsellöser. Wir gehen jetzt in den Wald und suchen das geheimnisvolle Fellmonster der Pontypandy-Berge. Klar, was auch sonst. Es wird bald dunkel. Nein, für uns nicht. Sollte vielleicht jemand von uns mitkommen? Also für alle Fälle. Naja, da ich schon das letzte Mal den Fall mitgelöst habe. Ellie, willst du nicht mitgehen? Mach ich doch gern. Ich liebe Geheimnisse. Wartet, ich komm mit. Hat irgendeiner schon was gehört? Oh, diese Wahlgesangswogen sind vielleicht ein kleines bisschen zu laut. Also, schließe die Augen und fühle diese leichte Brise und werde ganz eins mit den singenden Walen. Und atme den herrlichen Duft der Seegraskerzen. Oh nein, Frau Chen, was war das? Tja, das klang nicht wie ein Wal. Irgendwas schleicht hier aber durch die Gegend. Nun, was immer es auch ist, nichts wird unser Wahlgesangswogen-Waldwochenende stören. Komm, Gwendolyn, das klären wir. Das ist es. Das ist das Heulen. Meine Lampe! Norman, hör doch mal auf, so einen Lärm zu machen. Damit verscheuchst du noch das Monster. Das hat er hoffentlich. Hört ihr? Das kam von da vorne, Norman. Meinst du wirklich? Also ich finde, das kam eher von da. Na gut. Wieso rufen wir nicht alle und fragen, wer da ist? Man fragt niemals, wer da ist, wenn ein mysteriöses Geheimnis zu lüften ist. Klar, Ellie? Wenn so etwas geschieht, gibt es nur eine einzige Sache, die wir tun können. Rennen? Nein, wir müssen ausschwärmen. Rätselagent Price, du wirst da suchen. Und ich suche dort. Verstanden, Rätselagentin Sparks. Wartet! Nicht ausschwärmen. Das sieht nicht gut aus. Lass mich ja nicht allein, Ellie. Ich dachte, du wärst einer der wilden Männer tief aus der kanadischen Wildnis, Moose. Ich komme klar mit Pumas oder sogar Grizzlies. Aber alle fürchten sich, weil Pontypandy doch so berüchtigt ist wegen seines feuerspeienden Drachens. Oh nein. Keine Panik, Moose. Drachen sind hier wirklich nirgendwo. Und trotzdem ist hier irgendwas komisch. Erwischt! Gwendolyn? Frau Chen? Oh oh! Was zur Bärentatze war das? Feuer! Feuer? Ich sagte ja, hier ist ein Drache. Das war doch kein Drache. Das waren die mit ihren Kerzen. Alles klar. Wartet hier und geht nicht weg. Ich muss die Wache alarmieren. Das Monster der Pontypandy-Berge hat eine Seegraskerze fallen lassen und einen Waldbrand verursacht. Das Monster der Pontypandy-Berge hat eine Seegraskerze fallen lassen und einen Waldbrand verursacht. Tja, das musste ja so kommen. Am schnellsten sind wir mit Bessie.
Ich bin gleich da. Hey, da kommt Bessie! Geht in Deckung, Vorsicht! Ellie, Penny, ihr nehmt die Pumpkanister. Verstanden, Sam. Verstanden, Sam. Geht bitte alle zurück. Ein Mega-Eimer Löschwasser. Kommt sofort. Das ist wirklich ein Mega-Eimer Wasser. Das ist alles meine Schuld. Ich fürchte leider, unsere Seegraskerzen waren die Ursache. Ich weiß, Gwendolyn. Norman hat's allen erzählt. Und der Wald ist nicht gerade der richtige Platz für offenes Feuer. Ich versprech's. Bei dem nächsten Wahlgesangswogen-Waldwochenende werden wir Batteriekerzen verwenden. Ach, ich glaube nicht, dass ich je wieder ein Wahlgesangswogen-Waldwochenende besuche. Denn das war mit Abstand die unentspannteste Erfahrung, die ich je in meinem Leben gemacht habe. Tja, Rätselagent Price. Sieht so aus, als hätten wir damit das Rätsel um das Monster der Pontypandy-Berge gelöst. Ja, Rätselagentin Sparks. Und wie sich rausstellte, war es ein Wal. Die Wand der Champions. Ich bin ja so gespannt, was wir heute unternehmen werden. Die Abenteuerfans. Willkommen zu Moos mega spannender Naturtour. Was ist an einer Liste mit Insekten, Steinen und Pflanzen so mega spannend? Und was sollen wir jetzt machen? Da stehen gar keine Regeln und Anweisungen. Ihr sollt lauter Fotos machen von allem, was da auf der Liste drauf ist. Und wer das von euch hinkriegt, der kommt an die große Wand der Champions. Mein Bild sollte auch da oben drauf sein für die längste Wanderung, ja. Aber ich hatte noch keine Zeit für einen Fototermin. Ist das cool. Nachher hängt hoffentlich auch mein Bild an der Wand der Champions. Wart mal, Mandy. Die Pontypandy-Petunie steht da drauf. Das ist so ziemlich die seltenste Pflanze auf der Welt. Und die wirst du niemals finden. Doch, die finde ich. Ich finde diese Petunie und alle anderen Sachen von der Liste. Und dann komme ich riesig groß an die Wand der Champions. Guten Morgen, Polizeihauptmeisterin. Guten Morgen, Polizeihauptmeisterin. Sam, Elvis, willkommen zum Pferdetraining. Denn heute werdet ihr das Polizeipferd kennenlernen. Kilo. Es hört gar nicht auf, mich anzustarren, Sam. Nur keine Sorge, Elvis. Das meint es sicher ganz freundlich. So, wir haben schon Schmetterling, Stein, Rinde, Gras und Ameise gefunden. Es sind noch 10 Sachen zu finden. Das ist echt super toll. Jetzt habe ich fast alle Sachen auf der Liste. Und nur diese Pontypandy-Petunie fehlt noch. Tja, du findest die Pontypandy-Petunie hier nicht. Die wächst nur an Felswänden. Und hier sind ja nur Gras und Sträucher. Wenn das so ist, dann werde ich wohl weiter oben suchen müssen. Schnell, wir folgen ihr. Sie ist total gut im Finden von Sachen. Ja, das wird echt ganz großartig an der Wand aussehen. Kinder, geht nicht so weit weg. Machen wir nicht. Du magst ja vielleicht alles andere schon haben, aber du findest niemals diese blöde Petunie. Ach, wirklich? Wirst schon sehen. Um ein Pferd in einer Notsituation zu lenken, haltet ihr die Zügel ganz locker und sagt nur und weiter. Versuch's mal. Ich? Gut, na denn. Und weiter. Sieh doch mal, Sam. Ich kann das Pferd führen. Kilo, ho! So, Sam,
Und nun du. Alles klar. Es geht los. Und weiter. Sam, ich glaube, Kilo mag dich nicht so. Nein. Moose hat doch gesagt, nicht so weit weggehen. Ich glaube, wir sollten umkehren. Ha! So viel zu deinem schlauen Plan. Ich kann hier nicht eine Petunie entdecken. Da oben, seht ihr? Da wächst was an der Felswand und es hat so eine weiß-lila Blüte. Jetzt wird mein Bild garantiert an der Wand der Champions landen. Wenn schon Mandy ein Foto von dieser Petunie kriegt, dann kriege ich auch eins. Ich auch. Oh, das hatte ich nicht mit Umkehren gemeint. Ich muss nur noch ein kleines bisschen näher rangehen. Passt auf! Bewegt euch nicht! James! Hol Moose! Ich sagte doch, wir hätten umkehren sollen. So. Da passe ich hin. Oder vielleicht doch nicht. Mandy, Norman, Sarah, in der Felswand. Steine fallen runter. Schnell, Hilfe! Oh nein, ich rufe das Rettungsteam. Mandy, Norman und Sarah hängen in einer steilen Felsabbruchkante beim Bergsteiger-Erlebnispark fest. Mandy, Norman und Sarah hängen in einer steilen Felsabbruchkante beim Bergsteiger-Erlebnispark fest. Ich werde Verstärkung brauchen, Sam. Ich hole euch mit Hydros ab. Wir treffen uns dort. So, bleibt ganz ruhig und nicht bewegen, ja? Machen wir uns auf den Weg. Wir haben's gleich, Sarah. Dafür muss ich zuerst das Seil absichern. Und jetzt kann ich dich mit der Rettungsschlinge heil runterbringen. So, Norman, das Seil ist gesichert. An dem lassen wir uns jetzt runter. Alles klar? Mandy, der Abstand ist zu groß. Ich werde dich da irgendwie anders runterholen müssen. Warte, Sam! Wir helfen dir! Kilo hoch! Komm, Kilo. Lass es uns da versuchen. Sam, fang auf! Es geht los, Mandy. Ich komme rüber zu dir. Wir sind bereit, Polizeihauptmeisterin. Kilo, hier lang. Danke, Polizeihauptmeisterin. Und dir danke ich auch, Kilo. Es tut mir leid. Das war ja alles nur wegen der Pontypandy-Petunie. Ich weiß, ich sollte nicht so weit weglaufen. Und ich sagte noch, wir sollten umkehren, Onkel Sam. Womit du auch recht hattest, James. Und Mandy, du solltest niemals in so eine Felswand steigen, ohne richtige Ausrüstung und erfahrene Begleitung. Tut mir leid, ich bin schuld, Feuerwehrmann Sam. Ich hätte besser aufpassen sollen.
Ich dachte ja nichts anderes als das Bild für die Wand der Champions. Ich wusste es ja. Du schaffst es doch nicht, Mandy. Da irrst du dich leider, Norman. Ich konnte die Pontypandy-Petunie fotografieren, bevor Sam und Kilo da waren. Was? Nein. Naja, dann sollten wir jetzt mal dein Foto für die Wand machen. Ja! Aber ich hätte dieses Foto nie ohne dich und Kilo gekriegt, Feuerwehrmann Sam. Ich finde, ihr zwei müsstet auch da drauf sein. Oh, ich wusste ja, wir beide werden noch die besten Freunde.